willkommen zurück. Ich habe aus aktuellem Grund doch nochmal meine Planung geändert, weil ich gerade das Video hier gesehen habe von Ryan Stone. Ryan Stone ist der führende Red Pillar für Red Pill in Beziehungen, Psychologie und Persönlichkeitsentwicklung. Das ist eigentlich mein großes Vorbild, wo ich auf der, sagen wir mal, seriösen Seite hin möchte. Ich mache ja gerne die Sachen mit den Movie-Clips und ein bisschen Humor und ein bisschen Potpourri sozusagen. Das werde ich auch weiterhin machen. Aber wenn es um diesen ganzen Bereich geht, ist er sozusagen eigentlich der beste Mann weltweit. Ja, aber ist ein bisschen, manchmal hat er ein bisschen kauzigen Humor. Ja, man muss ihn mögen. Aber er ist sau intelligent, sehr gut bewandert in Psychologie, mentale Modelle, all das, wo ich gerne hin würde mit diesem Kanal. Nämlich kaputte Männer zu reparieren, kaputte Beziehungen auch zu reparieren, eben mit dem Florett zu kämpfen, nicht mit dem Holzhammer. Ja, natürlich, ja, Woman ain't shit, bam. Den kann man ja auch mal schwingen, das mache ich ja auch mal gerne. Das gehört dazu. Aber für alle, die sozusagen noch ein bisschen switched on sind und Next Level, Third Level, Meta-Ebene in der intersexuellen Dynamik und in der Interaktion zwischen Mann und Frau sehen und hören wollen, denen will ich mit diesem Video hier einen Ausblick geben. Das ganze Format nennt sich Mitzwatch. Was er eigentlich macht, ist aus dem Forum Red Pill, Married Red Pill, sich so Fälle raussuchen. Ja, also Married Red Pill, dazu gleich mal ein Vorwort. Ja, jeder Red Piller würde natürlich nicht heiraten, aber Leute sind ja auch erst später drauf gestoßen. Also sind sie dann sozusagen schon in Beziehung mit Kindern und wollen die irgendwie retten. Und das ist ja eigentlich richtig spannend. Ja, hier Alpha Alpha, ich habe einen Harem. Gut, die Nummer ist einfach. Die ist nicht allzu schwer zu erklären. Da könnt ihr euch dann einen Fitnesscoach raussuchen. Oder einen Pickup-Artist, der euch dann auch beibringt, wie man Pickup kann, wobei das hier auch eine Rolle spielt. Die Grundlagen sind immer die gleichen. Der evolutionären Anziehungsdynamik und Gesetzmäßigkeiten der Red Pill. Dieser Bereich ist wahnsinnig spannend, intellektuell Next Level. Und ich will euch mit dieser Episode sozusagen mal einen Einblick geben. Die geht 1 Stunde 12. Ich weiß nicht, auf was ich dieses Format aufblase. Wahrscheinlich mit meinen Kommentaren und Übersetzen, denke ich mal, wird es ein richtig langer Sonntag für euch. Könnt ihr euch häppchenweise einteilen. Es sind 3 Fälle, die er schildert. Mitzwatch-Format ist eins meiner Lieblingsformate, weil es dort um konkrete Fälle geht und wie man die löst. Ja? Also die Red Pill ist ja eine Praxeologie, also praktisch Männer, die sozusagen ihre Erfahrungen zusammengetragen haben. Es geht um praktische Anwendungstipps, einfach Erfahrungen anderer Männer, die zusammengetragen werden und wie er selber sagt, es muss ja nicht immer funktionieren, aber komischerweise funktioniert es dann doch häufig. Und hier geht es sozusagen um die Feinheiten. Und deswegen finde ich das so spannend von meiner Warte her. Vielleicht ist es dem einen oder anderen zu abgehoben, zu hoch, zu tief gedacht, zu hoch, zu tief, zu weit gedacht. Aber lange Rede, kurzer Sinn. Ich denke, wir starten einfach mal durch und ich versuche so gut wie möglich alles, was vorkommt, zu erklären. Es ist sehr geladen. Ich freue mich drauf. So, ich bin ein bisschen vorgesprungen. Er erzählt mal, was das Konzept von Mitzwatch ist. Das ist die Mitternachtswache, weil er war früher beim kanadischen Militär und hat zum Neujahr gratuliert und ein paar Formalitäten geklärt. Zwischendurch gibt es auch noch Chat-Anfragen. Das ist sozusagen ein Live-Cut hier, der auch nicht lange online sein wird. Deswegen will ich den jetzt schnell machen. Und danach werden die Episoden sozusagen einzeln nochmal released. Aber auch der Zwischentalk ist manchmal ganz spannend. Also, helping a wife get over married red pill mental illness. So I'm going to start recording. I'll talk to you guys in, I don't know, 15, 20 minutes. This guy is trying to figure out if a bunch of random anonymous dudes on the internet can help his wife get over mental illness. Welcome, guys. Another Mids Watch for you. It's been a little while, but we're back on the train. Hope you enjoyed. I think this came out in the beginning of 2022. I think that's the year. It's hard to tell. They all blend together, but it's a great field report. It's about a guy trying to find out if he can fix his wife's mental illness. über einen Mann ist die erste Folge, der wissen will von fremden Männern aus dem Internet, ob er die mentale Krankheit seiner Frau reparieren kann. Ja, hallo. Ja, ich finde mich wieder. Deswegen hat es mich wahrscheinlich auch gleich so angefetzt. This is actually still a very hot button topic within the red pill because a lot of guys marry girls, and you know the stats. Mental illness is going up. SSRI use, antidepressants are going up.
And a lot of guys married these girls thinking that they can fix them. And when the initial honeymoon phase kind of, settled off, maybe postpartum depression, some other reasons, they're finding they essentially have like a mental basket case in their house. Ja, viele Männer, die dieses Helfersyndrom haben, haben dann irgendeine geheiratet, sogar vielleicht, wenn sie die Red Pill noch nicht kannten oder zu dumm waren, nicht widerstehen konnten und denken, ja, ich repariere sie. Dann ist die Honeymoon-Phase vorbei und dann hat man einen Korb voll Überraschungen zu Hause. And they find the red pill out of pure frustration and like try to fix her. But what you're going to find here is an answer, but not the answer you're necessarily thinking you're going to find. Ja, da wirst du eine Antwort drauf finden, aber nicht die Antwort, die du dir vorstellst auf das Thema. Ich kenne sie schon. So I'll get started with this from Ornery Crank. This one came out about 6 years ago. Jeez, can't believe it's been so long. So he starts with, I'm in touch over a month into my married red pill journey. I find myself in a situation I don't know how to handle. I lift, I diet, I'm down 10 pounds. I've read No More Mr. Nice Guy. So, da werden schon mal ein paar Grundlagen gelegt, was man Married Red Pill ist. Ich weiß, das ist schon mal angedeutet, oder Red Pill in Beziehung. Ja, der Male Action Plan, den hat er schon durchgeführt, der hat sich sozusagen schon fortgebildet. Er hat nochmal Mr. Nice Guy gelesen, das ist das Buch überhaupt. Vielleicht nehme ich das auch nochmal durch, Kapitel für Kapitel. Für Persönlichkeitsentwicklung unerlässlich. Er hat das gemacht, was sozusagen auch ein Red Piller machen würde, der nicht in einer Beziehung ist. Seinen SMV, seinen sexuellen Marktwert sozusagen gesteigert durch Diät und Fitnesscenter und so weiter, was einer der wenigen Hebel ist, die man überhaupt noch hat, um Anziehung herzustellen. Es ist einfach so, wie es ist. Man kann eben LMS, Lux Money Status, man kann sozusagen einen besseren Job haben, mehr Geld verdienen oder eben sich körperlich verbessern, am besten alles zusammen, um so Anziehung herzustellen. Auch in einer Beziehung, die bereits besteht, gelten dieselben Regeln. Weiterhin hast du nur die Möglichkeit, Aufmerksamkeit und Zeit zu entziehen und Zuverlässigkeit zu entziehen von ihr. Mehr Waffen hast du nicht eigentlich. Erstmal auf der groben Metaebene. Aber es gibt natürlich noch viel diffizilere Waffen. I have read When I Say No, I Feel Guilty. Ja, wenn ich Nein sage, fühle ich mich schuldig. Das Buch habe ich mir extra bestellt. Das hat er alles in Kapiteln hier auch abgehandelt. Ich möchte das eigentlich alles mal auf Deutsch machen, als langfristige Arbeit, um sozusagen auch ein bisschen Anspruch zu haben, um euch ein bisschen was zu vermitteln, wenn ihr sozusagen besser werden wollt. Mal gucken, wie sich das alles so entwickelt mit dem Kanal, aber dann habt ihr schon mal einen groben Ausblick, worum es mir eigentlich geht, neben den ganzen Späßchen und ist ja auch ein Bildungsauftrag dabei. I'm reading the Married Wife Sex Life Primer. Ja, der Married Sex Life Primer, den habe ich mir auch besorgt. Das ist auch ein ganz bekanntes Buch, was sich mit all diesen Dynamiken beschäftigt. Das habe ich persönlich noch nicht gelesen, aber soll auch spannend sein. And I'm working on it. He has 2 jobs, supports the family. One's full-time year-round, and the other one's an adjunct teacher at a university 9 months out of the year. So he's like, we got a razor-thin budget. Family's extremely stressed, puts a damper on our summer plans. It's been the reality for the last couple of years. Times are hard. Everybody gets it. He's thinking of taking Also er hat 2 Jobs, aber irgendwie reicht die Kohle nicht. a 3rd job because he's having trouble making ends meet. Ja, und jetzt muss er noch einen 3. Job annehmen, weil es nicht reicht. Und warum, werden wir gleich zu kommen. Different university, different thing, make the schedule work. He'll be busy, get an extra $15,000 a year. It's great. So his plan is to take the 2 highest paying jobs, put in the joint account, and direct the 3rd one to another account that he has that's just for him. So, jetzt will er das Geld, was er mit dem 3. Job verdient, auf ein Extrakonto überweisen, worauf die Frau keinen Zugriff hat. And he screwed up today by telling his wife the plan. Und er hat es seiner Frau erzählt und damit beginnen die Probleme. She's angry, thinks he doesn't trust her. And he's like, that's true. Sie ist wütend, vertraut ihm nicht, fragt ihn, ob er ihr nicht vertraut. Und er, ja, stimmt. Crappy with money and doesn't control her spending. Ja, sie ist schlecht mit Geld und gibt einfach zu viel aus. Das ist wohl ein übliches Problem. Dazu muss man gleich sagen, ganz wichtig ist in einer Beziehung sozusagen, wenn ihr gemeinsame Finanzen habt, musst du die Kontrolle über das Geld haben. Ja, also niemals der Frau die Kontrolle über das Geld lassen und dir vielleicht noch Taschengeld geben lassen, dann hast du schon verloren. Nur mal so am Rande. And she can't understand why I want to do this. I want to do this because I'll guarantee we have enough for a comfortable summer, and I'll be able to save substantial emergency funds, which we don't have right now, to pay off debts, fix the house. And the wife's mad because he's considering putting a substantial portion of that. Also die haben noch eine Hypothek aufs Haus, sind schon 2 Sommer nicht in Urlaub gefahren, geht schon abwärts und sie rastet aus, weil sie nicht mehr
ihr Dopamin befriedigen kann. Klick, klick, Amazon. Ich will kaufen, ich will konsumieren. Ich bin wie ein kleines Kind, das ich befriedigen will. Naja, Problem bekannt. Hatte ich mal bei Teil über Drogen und so weiter. Glaube ich, in irgendeiner Episode kam das schon mal vor, das Thema. Income into accounts that she doesn't have access to. So I don't know how to handle her anger and depression over this. I don't want to cave, and I haven't yet. Huge improvement. Ja, er möchte wissen, wie er mit ihrer Wut und ihren Depressionen umgehen soll. Er hat nicht nachgegeben, darauf ist er schon mal stolz. Er hat langsam ein Rückgrat entwickelt. Glückwunsch. Used to be 6 weeks ago when I first started here, I would have given it up almost immediately. Vor 6 Wochen hätte er wahrscheinlich sofort eingeknickt. Also das sagt ja auch schon viel über ihn. But she's been a raging, depressed biatch since this thing started. Yeah, I'm gonna skip. There's a bunch of swearing he does here, so it's Er überspringt jetzt die ganzen Schimpfworte, die er in die Mail geschrieben hat. stupid though, because I don't even know that I have this third job yet, so it might not even be an issue. And he's 90% sure he's getting it, but nothing's been decided. So Er hat den Job noch nicht mal und macht sich schon eine Platte. Aber gut. his wife's emotions are extra hard for him to handle because she's got some undiagnosed mental illness. Ja, sie hat irgendeine Cluster B-Geschichte, irgendwas Undiagnostiziertes und er kann nicht mit ihren Gefühlen umgehen. Her emotions are highly influenced by her cycle and are much, much worse in the week leading up to her period, which is exactly where we are right now. Ah ja, und sie hat natürlich die Schwankungen an ihrer Menses und PMS eine Woche vorher geht's richtig rund. Das kennt der eine oder andere vielleicht auch. She's prone to depression, narcissism, and hysteria. Also, mit den Depressionen, sie hat verdrängende Depressionen und Narzissmus und Hysterie. Also, sehr schöne Kombo. When she feels like crap, she takes it out on everybody else in the family and pulls everyone into her horrible frame. Ja, und sie lässt natürlich ihre ganze Wut und ihren ganzen Gefühlsquatsch an anderen Leuten aus, an der Familie aus. Das Schlimmste eigentlich, was man machen kann als Frau, aber gut. And the married red pill is finally equipping me to resist that pull, but I don't know how to reverse it yet. So, und so langsam hat er wenigstens gelernt, nicht nachzugeben, aber er schwankt. And he's mostly afraid of his 12-year-old daughter, incredibly sensitive, and seems to have inherited some of the wife's overactive emotions. Ja, und das ist eins dieser Themen in solchen Haushalten. Er hat eine übersensible Tochter, die natürlich darauf geeicht ist, Angst zu haben vor den Emotionen ihrer Mutter. Das ist immer bei hochemotionalen Frauen so. Und die auch noch einerseits hochsensibel ist und noch die Emotionen, das Verhalten der Mutter kopiert und natürlich sich abguckt. Der Horror. Der absolute Horror. The 8-year-old daughter is even more even-keeled. Und die 8-Jährige ist noch schlimmer dran. Oh Gott, der arme Typ. Anyways, so for example, tonight he's stuck on the phone for an hour dealing with an immigration issue. His wife and daughters were watching TV when all of a sudden, out of nowhere, the wife's yelling at the 12-year-old. The 12-year-old's sobbing and apologizing. Wife goes on about what a horrible mother she is and how we better be off without her. And she's upset at the daughter. Das ist auch ein ganz linkes Ding, ja, dass die Mutter ihre Emotionen nicht unter Kontrolle hat, die Tochter einfach anbrüllt und sie sofort in die Schreckhaltung geht, ja, so werden Traumata produziert, ja, wenn Mütter ihre Emotionen nicht unter Kontrolle haben, ganz sicher. Und danach macht sie Melodrama, ja, typisch weinerliche Narzisstin, ja, oh Gott, ich bin so eine schlechte Mutter, was habe ich getan, ich habe geschrien. Meine Güte, was ein Fall. And he's able to calm everybody down. Great. Und er muss dann die ganzen Emotionen auffangen und alles beruhigen. Gott. And then they have a little text exchange afterwards. Like, she's like, I can't do this. I'm going to see about checking myself in somewhere where nobody has to deal with me. Not tonight, of course. Ja, dann kommt der weinerliche Narzissmus noch mehr raus, sagt, ich lasse mich einweisen, ja, ich kann nicht. Irgendwie, ja, Drama Queen macht aber nichts, weißt du, will nur Aufmerksamkeit, sage ich gleich. Wie immer, Handlungsdefizit, Verantwortungsexternalisierung. She's like, I'd rather run away forever. And it's a whole bunch of woe is me stuff. I'm going to skip the details of this. I'm done texting you, sorry. Ja, und dann, er will das überspringen, das ganze Gesülze, weil es hat nichts mit der Realität zu tun. And skipping past, there's like 18 of these texts. It's absolutely tragic and sad to watch. But he's like, my wife uses her emotions like a bludgeon, and I think she needs professional help. Ja, sie hat ihre Emotionen überhaupt nicht mehr unter Kontrolle. Höchstwahrscheinlich auch noch Borderline-Tendenzen mit starkem Narzissmus. He's surrendered any thoughts he once had that he could fix her
or make her happy or save her. Captain Save-A-Ho. Captain Save-A-Ho, da ist er. Er ist noch nicht zum Admiral aufgestiegen. Er hat alle Hoffnung aufgegeben, sie reparieren oder sie glücklich machen zu können. Happy Wife, Happy Life. Ja, er hat so langsam erkannt, so läuft der Hase nicht. Glückwunsch. And he knows that he can't do any of those things and it's not his responsibility anyway. He'll, of course, support her to get help he needs if she asks for it. Ja, er will natürlich Hilfe geben, wenn sie darum fragen würde, aber sie will ja gar keine echte Hilfe, sie will nur emoten, sag ich mal aus meiner Erfahrung. More concerned with protecting his daughters and giving them a happy environment to develop in. Ja, und er sorgt sich eigentlich mit so einer Beziehung, mit so einer Frau um die Kinder und das tut er zu Recht. Da fehlen mir echt die Worte, ja. So eine elterlichen Umfelder kenne ich und was da rauskommt, weiß ich auch. He gets it. He's like, I used to be a nice guy. I get it. I'm codependent, working on it. Ja, er ist ein nice guy, er ist codependent, er weiß, er ist co-abhängig. Ja, ich habe dir gestern das 4F-Modell euch gezeigt. Ich glaube, wen es noch interessiert, genau. Und davor hatten wir auch was über Co-Abhängigkeit. Dazu muss ich jetzt, glaube ich, nichts mehr sagen. Help me out here. He really doesn't know what to do. Hilft mir. Ich weiß nicht, was ich tun soll. Oh mein Gott, ich stelle mir den Typen vor, ey, oh mein Gott, der tut mir so leid. Aber ich meine, er hat selber sich in diese Sache reinmanövriert. So that's the start of this. And everybody kind of looked at this one. You know, clearly boundary enforcement is a thing. Parenting is a thing. Ja, Grenzen setzen ist ein Problem. Erziehung ist ein großes Problem. Kind of understands that he can no longer take responsibility for his wife's emotions. And this is extremely common. Like, I still have guys today talking about how bad their wife acts. Ja, er will immer noch Verantwortung für die Emotionen von ihr übernehmen. Das kenne ich von mir gut, wenn man diesen Scheißhelferkomplex hat sozusagen. Ja, will man sie immer regulieren, das hat man halt in der Kindheit so gelernt, möchte eine hochemotionale Frau irgendwie runterbringen oder so. Oh Gott. How she's crazy this, how she's emotional that, and how do I fix this? And then they try using the tools we talk about, the So, jetzt geht's um die Werkzeuge. Da gibt es mal einen kleinen Ausblick in die Werkzeugkiste. strategies for building your red pill toolbox, your praxeology. Darum geht es, sich eine Werkzeugkiste sozusagen zu bauen. Talk about stopping being a nice guy, stop simping. Ja, das ist das allererste, auch in der Beziehung. Hör auf, nett zu sein, hör auf zu simpen. Immer wieder, auch hier. Fogging, agree and amplify. Fogging, das ist eins der Werkzeuge, eine der Waffen der Ninjas, die ihr es euch sozusagen zu eigen machen könnt, ja, sozusagen vernebeln, wie ein Politiker antworten, wenn sie sagt, ja, ich kann verstehen, dass du so denkst, wäre so eine typische Fogging-Antwort, ja, ohne Substanz, egal, also praktisch die Nebelmaschine an und so den Gegner ins Leere laufen lassen. Agree and Amplify ist ein Konzept aus dem Pickup auch, da geht es darum, sie sozusagen wie die kleine Schwester zu behandeln. So, ich habe ein Problem. Ja, du hast immer Probleme. Negative inquiry. Negative Inquiry müsste ich jetzt selber schauen. Also lasse ich es an der Stelle. Ich hab's nicht mehr im Kopf. Agree to amplify, amuse mastery. Amuse Mastery ist halt auch nochmal die Überstellung herstellen, mit auch so ähnlich wie Agree and Amplify halt von oben herab behandeln. Eben wieder Überstellung verbal herstellen, letztendlich auf der Metaebene sozusagen unangreifbar werden. And if you don't know what any of these tools are, that's fine. It's the starting point for that is Dr. Robert Glover's When I Say No, I Feel Guilty. Or No More Mr. Nice Guy, sorry. And Manuel Smith's When I Say No, I Feel Guilty. That's Ja, die beiden Bücher sind sehr entscheidend. kind of the two foremost books that every man kind of needs on his red pill journey. And as much as it's cool to say, yeah, you can be, you know, I'm the alphast of alpha males, it's like, how about sort out that when something happens in your life, you don't emote like a child, you know? Ja, da geht es nämlich darum, ich bin Alpha, aber dann musst du deine Emotionen auch unter Kontrolle haben. Da sind wir wieder bei der emotionalen Kontrolle, die wahnsinnig anziehend ist, die dich souverän erscheinen lässt, die dich eben anziehend macht. Wenn du die nicht hast und dich eben von ihr emotionalisieren lässt, man redet von auf Eierschalen laufen, das passiert mir manchmal immer noch, ja, wenn man so auf diese Co-Abhängigkeit konditioniert ist, auf diese Beta-Ness sozusagen, dass man immer guckt, oh, ja, geht's dir gut, geht's dir schlecht, also sozusagen, der Empathie muss man als Mann sozusagen abbauen, ja, wenn man ein empathischer Mann ist und diese Scheißmacke hat, muss man sozusagen sogar zurückschrauben und das ist schwierig, wenn man aus der Richtung kommt, kann ich aus eigener Erfahrung sagen.
So Jack Ten of Hearts. If you guys have been watching this for a while, you kind of know he's been coming out a lot. He's been around. Er ist einer seiner Co-Moderatoren. Er hat dieses Forum moderiert sozusagen und Jackson of Hearts ist so, die beiden haben das ganze Married Red Pill Forum eigentlich hauptsächlich kommentiert und moderiert. Around longer than me. He left a long time ago because, you know, some of these people he just can't help. And luckily enough, this guy kind of stuck around. Die meisten schicken eine Nachricht und lassen sich nie wieder blicken. Und der kam aber nochmal wieder und hat auch nochmal Bericht erstattet, wie es weiterging. He, for the most part, sorted himself up. He never, as far as we knew, he never got his wife completely fixed to this stuff, but he did kind of manage to raise his daughters with a healthy awareness of it and some better parenting. So, er hat zwar die Frau nicht hingekriegt, das ist, glaube ich, auch nicht mehr möglich gewesen, aber er hat immerhin an der Kindeserziehung was ändern können. Der hat sich später nochmal gemeldet. Also, ja, gut, immerhin etwas. Jack chimes in. He's like, "Oh, aren't you in a cute little pickle?" He's like, "Look, from all appearances, Ja, Little Pickle ist in einer Zwickmühle. Keine Gurke, aber lustig. your wife's got some cluster B stuff going on, but you're not really at the point where that even matters. Like you tried to set a boundary, and your wife freaked out and took it out on the people that weren't even you." Ja, er hat eine Grenze gesetzt und die rastet aus und dann lässt es auch noch an den Kindern aus. Then tried to guilt you into it that somehow you inspired this behavior. Und dann kommt die Schuldverschiebung, klar, typisch auch narzisstisches Verhalten, aber auch weibliches Verhalten. Dazu kommt noch ein Video. Und klar, der Klassiker. And brings up the comment before where he was like she pulls everybody into her little depressive spiral when she gets emotional, and she's like she usually pulls everybody into this horrible frame. Ja, sie zieht sozusagen mit ihrer narzisstischen, hyperemotionalen Ader alle in ihren Frame. Ja, schenkt mir Aufmerksamkeit, da steht auch ein Kindchenschema dahinter. Because you let her. Und er sagt, aber du lässt ihr das durchgehen. Look, he's like, look, guy, there may be a day when you could start thinking about pulling her into your frame and where she could be comfortable as that demure, kind-hearted woman who appreciates your efforts to keep the family financially afloat, but that day is not today. Ja, vielleicht schaffst du es ja irgendwann in einem fernen Land selber Frame zu haben und sie in den Frame zu ziehen. Aber heute nicht. Frame ist, glaube ich, allen klar, worum es geht. Deutungsrahmen, ja, sozusagen, das ist sozusagen Framework, dass deine Realität und dein Leben sozusagen für sie einladend ist, dass sie sozusagen sich dir unterordnet und deinen Deutungsrahmen. Bringing up the point now where the guy is like, okay, I messed up by telling my wife about the hidden fund because I don't trust her with money. And he goes, you want to do it this way because you don't trust her. Er sagt schon wieder, er versucht sich so wieder selber zu gaslighten. Oh Gott, ich habe es ihr gesagt, ich habe es falsch gemacht. Da ist es auch so typisch zu merken, völlig falsches Verhalten. Ja, aber er sagt darauf, ja klar, du vertraust dir doch nicht, es stimmt doch, du hast doch richtig gehandelt. You feel that way and you're right, so just own it. Ja, dann steh doch dazu, hab doch mal Eier. If you guys notice, this is kind of the theme. If you've been watching my channel for a while, the theme, especially this time that this is coming out, owning the things that you do is like huge. Be your own judge. Ja, da sagt das. Selber Verantwortung zu übernehmen und dein eigener Richter zu sein. Das sagte ich an anderer Stelle vielleicht schon mal. Das ist innerer Locus of Control. Ja, egal was sie sagt, du ziehst durch, das ist Alpha. Und das musst du dir aneignen, wenn du geeicht bist auf Außenvalidierung, auf Bestätigung von außen, ja, über Erziehung, über Single-Mutter-Haushalt vielleicht oder dominante Mutter oder dieses ganze Nice Guy-Syndrom. Deswegen sind diese Bücher auch so wichtig und die Übungen, die da drin sind. Ich werde sie vielleicht auch nochmal machen, aber er sagt wahre Worte. Don't try to seek validation from other people. Be okay being the bad guy in some. Ja, sei nicht von Außenvalidierung abhängig. Sei auch gut damit, der Böse zu sein an der Stelle. Es darf dir nicht leid tun. Ja, du musst eiskalt werden an der Stelle. Das ist das Traurige. Und für Männer, die eben stark vom Spektrum kommen, von der anderen Seite, für mich auch, ist das wirklich lange Entwicklung gewesen. Und ich arbeite immer noch dran. Das ist schwierig, seine Kernglaubenssätze aufzugeben. Somebody else's story because you know what's best for you and those that you care for. And in this case, yeah, owning it is the perfect example of that. He was able to articulate it to us. He was just afraid of doing it to her. He's like, yeah. Er hatte so eine Angst vor ihr, dass er wirklich Angst vor ihren Gefühlen hat. Also das ist immer das Schlimmste, was sein kann, wenn du Angst vor ihren Gefühlen hast. Einen schlechteren Frame gibt's gar nicht. You want to go gentle. Then you say some fogging stuff to placate the idea that Du wolltest es sanft machen, dann hast du ein bisschen abgelenkt, Nebel. you don't trust her, and maybe you don't get the shitty comfort test that she gave you. You know, look, this isn't.
Ja, danach kam der Shitty-Komfort-Test, gut analysiert, ja, das, was sie da gemacht hat, das Theater, war eigentlich ein Komfort-Test, bitte gib mir doch das Geld. Und Shitty ist halt, wenn sie dann ausrastet, aber eigentlich gestreichelt werden will. Ja, Shitty-Komfort-Test ist eine Mischung aus beiden Tests, wer es noch nicht weiß. Isn't about trust. This is just trying to streamline our financial burdens. I literally freeze in abject fear at the idea of financial hardship. So, what if we need to place a major appliance? Then we get into a car accident, we get sued for more than our liability policy. We have no buffer, no safety net. Er muss das auch noch tun, weil sie wirklich finanziell anscheinend am Ende sind. Wenn irgendwas passiert, keine Reserve, nichts. This is why I want you to take that third job. This is why I want to keep that money aside. You'll have full transparency, but unless we do it this way, I don't think you're going to be disciplined enough to not dip into it for discretionary spending. The family's finances are a problem, and I'm going to solve it, but it's going to be this way. Ja, so sieht eine Ansage aus. Which you're like, until you hear that, you think, doesn't that sound like Deering? Defend, excuse, explain, rationalizing. Ja, jetzt können wir wieder was lernen. Das zeichnet sozusagen aus, wenn du das machst, defend, excuse, explain and rationalize. Also verteidigen, entschuldigen, erklären und rationalisieren. Dir ist das Rentier sozusagen im Englischen. Das hat im Deutschen, glaube ich, auch einen Namen. Aber man kann sich ja an die Bezeichnung gewöhnen. Und da geht es darum, wenn du diese Verhaltensweisen zeigst, dann bist du noch nicht in deinem Frame. Dann bist du noch nicht unabhängig. Wenn du dich rechtfertigen musst, auch egal auch vor deiner Frau oder vor irgendwem anders, dann bist du sozusagen immer noch auf Außenvalidierung geeicht. Wenn du zu diesen, das ist gut, um sich das mal einzuprägen, wenn du immer noch versuchst, dich zu verteidigen. Und ich tue das auch ständig irgendwie, wenn ich immer, gerade wenn du eklige Frauen hast, die dich immer wieder shit testen und angreifen und versuchen, deinen Frame anzugreifen. Auch in der Beziehung, da passiert dir das einfach, da knickst du einfach auch mal ein. Da willst du ja auch Harmonie schaffen, ja, das ist ja immer der Fehler. Und gehst immer wieder auf diese Ebene. Deswegen, daran kann man sich gut überprüfen, wenn man häufig zu diesem Verhalten greift. Läuft schon mal was falsch. No, it's a statement of intent. It's frame. So, in dem Fall sagt er aber, wenn er es so formuliert hat, wie gerade, ja, zack, zack, das wird so gemacht, ist es eine Absichtserklärung seines Frames und eben keine Erklärung, keine Rationalisierung, kein Kniefall sozusagen auf der verbalen Ebene. This is how it's going to happen. Now, he's using some fogging here to acknowledge that she thinks it's about trust, and that's another tool you can use there. But that's if you want to go gentle. It's not a requirement. Er hat sozusagen Fogging genutzt und hat halt gesagt, natürlich vertraue ich dir. Er hat sozusagen, oder ich weiß nicht genau, wie er es formuliert hat, er hat das irgendwie ins Leere laufen lassen, damit es ein bisschen, die Pille ein bisschen sanfter zu schlucken ist. Er hätte auch sagen können, natürlich vertraue ich dir nicht, du kannst nicht mit Geld umgehen. Das wäre für so eine schwierige Frau wahrscheinlich dann auch schwieriger. Das war geschickt gewählt, sagt er. He's like, I don't know what kind of bullshit you stammered when she challenged you, but I'm sure it was some jumbled attempt to dear and then checked yourself out and then, shut the fuck up. And if that's roughly what happened, stop doing that. Look, it's not rocket science. You already know the conversations of your wife that you dread. Your gut tightens, your palms get sweaty. Ja, das ist das, dass er sogar Symptome hat, quasi, oder meistens haben solche Männer Symptome, dass sie wirklich schon Angst haben, dass sie ausrastet. Ja, das kommt eben auch aus der Kindheit. Das ist dieses extreme Angst haben vor Emotionen, dieses extreme Pleasing, dieses extreme Regulieren wollen, dass du schon schwitzige Handflächen hast und dein Bauch sich zusammenknotet, weil du Angst hast, dass du als nächstes von ihr eine gewischt kriegst. Das kenne ich sozusagen auch bei hochexplosiven Frauen, sehr, sehr schwierigen Frauen. Das ist so schwer abzustellen, praktisch sich komplett unabhängig zu machen von der Reaktion anderer, was auch, oder nicht komplett, aber zumindest vielleicht in einem 80-20-Verhältnis zu sein und wesentlich weniger reaktiv zu sein auf ihre Reaktion, ist eine der wichtigsten Dinge, an der ich immer noch arbeite. Das kriege ich auch nur phasenweise hin und manchmal fällt man in das alte Schema zurück. Ja, Übung macht den Meister. A lump in your throat. You mentally hamster through a million different ways to not have this conversation. Ja, okay, wenn er noch so eine Vermeidungsstrategie anfängt, dann ist er nun gar nicht sozusagen im Fight. Also ein bisschen Fighter musst du schon sein. Also wenn du dann noch Angst hast und 1 Million Mal das Gespräch im Kopf durchdenkst und so, oh Gott. Ja, der ist schon wirklich arm dran. Das ist schon sehr beta, sage ich mal. Also so schlimm. Vor Konfrontation hatte ich an der Stelle nie Angst. Ich habe sie, aber ich mag sie einfach nicht. Also da wäre ich, glaube ich, eine Stufe weiter als er zumindest. Der Obernice Guy. Mit so einer Frau, stellt euch vor. Boah. You are scared of your wife's reactions. You are terrified of her emotions. Ja, er ist nicht nur ängstlich, er ist völlig wie ein Kaninchen, wenn er daran denkt, dass die Alte wieder ausflippt. Ist böse, ja. Also er hat ja auch einen schlimmen Drachen, ja. Also
Er hat sich ihn aber auch bewusst gewählt, natürlich. Kindchenschema. Aber traumatisiert sich sozusagen immer mehr, arbeitet seine Kindheit mit so einer Beziehung ab. And she has nothing but contempt for you for doing that. Ja, und sie verachtet ihn dafür, weil sie weiß, dass er reaktiv auf ihre Emotionen ist. Und das ist wieder eine dieser Anziehungsdynamiken, die man wissen muss an der Stelle. Man tut sich keinen Gefallen damit. Sie schaut auf ihn herab dadurch. Ja. Weil Frauen auf Leute stehen, auf Narzissten stehen, auf Leute, die eben keine emotionale Reaktion zeigen. Ja, weil sie von Stärke, auch dieser emotionalen Geschlossenheit, sage ich mal, angezogen sind. Gerade wenn sie labil sind. Ja. And you've been here a bit. You know this already. You're still terrified, but now you think, well, yeah, F it. Red Pill says not to placate these visceral emotions, so here we go. It's like, Red Pill sagt, hier wird nicht besänftigt, also los geht's, genau. guys say, your emotions are bad and you should feel bad for having them. It's kind of the point here. So that primal response you feel with your sweaty palms and all, that's triggering your fight or flight. You used to pick flight, and now Ja, und normalerweise der Oberchorabhängige pickt, der Oberbeta pickt ja sozusagen immer Flight, also immer Flucht in so einer Situation. Der ist überhaupt so konfliktavers, dass er schon Albträume kriegt davon. you are actually not picking fight. Cosmetically, it looks like fight. Picking fight would mean thinking 2 steps ahead. She's still going to freak out. It doesn't work where you say, look, we're doing it Ja, eigentlich kämpfen heißt, dass man den Plan schon 2 Stufen weiter plant und schon ahnt, dass sie ausflippt. this way, end of story. And maybe she sulks for an hour, then calls you up to bed with her legs spread open for you. Again, that might happen in the future. Ja, und im besten Fall kann sogar passieren, dass sie eine Stunde später, nachdem sie sich abgeregt hat und geheult hat und die Diva gespielt hat, dann im Bett liegt und sagt, okay, nimm mich. Ja, aber das glaubt er jetzt nicht an der Stelle. Irgendwann mal in der Zukunft, Junge, wenn du an deinem Frame arbeitest. But that's not at this date. So anytime you consider saying something that gets you the sweaty palms feeling, she's going to freak out with your category 5 shit test. You ultimately just need to anticipate and be prepared to hold frame. Ja, also eigentlich musst du wissen, jetzt kommt ein Stufe 5 Hurricane, die alte zerlegt die ganze Küche oder so, keine Ahnung. Und hold frame. Haltet Stand. Gar nicht so einfach, wenn man dieses Mindset hat. Yeah. Gentle approach. Jack was suggesting earlier. A lot of guys on Married Red Pill will think it's too many words and it sounds too much like Deering, which he's right, it does, and it is. And they're sort of right, but the reason he's advising these things is it sounds sort of like these mini monologues are more for you than for her. Ja, er hat ihm sozusagen seinen inneren Dialog erläutert. So musst du mit dir selbst reden. So, sei tapfer, Junge. The family's finances are a problem. I'm going to solve it. It has to be this way. It's actually kind of funny. What he's suggesting there is like self affirmations as a conflict script. Ja, er macht sich wirklich Selbstaffirmationen. Das heißt, dass du dir sozusagen selber Mut zuredest. Das ist auch immer so ein Verhalten. Wenn man das beobachtet bei anderen Menschen, heißt das immer, dass sie eigentlich eben das umgekehrt psychologisch genauso ist, dass sie sich Mut zureden müssen. Auch wenn Frauen sich immer gut zureden, heißt es eigentlich, dass sie dahinter sehr schwach gestellt sind. Er natürlich auch, aber an sich sind Selbstaffirmationen sehr gesund. Ja, wenn sie dann realistisch sind und irgendwann auch intrinsisch funktionieren, ist immer besser. Der innere Dialog ist ganz wichtig, auch generell in der Psychologie. Ja, geh von Spiegel morgens und nicht abkotzen, sondern sagen, yes. Ja, so, es ist jetzt wieder so Wuhu, fast schon ESO-Geschichte, aber nein, es ist wissenschaftlich nachgewiesen. Selbstaffirmierender Dialog mit sich selber zumindest, ich würde es nicht nach außen machen, aber ist sehr sinnvoll. Ja. Also der innere Dialog ist nicht zu unterschätzen. Es geht liebevoll mit euch um, seid euch, wenn ihr negativ denkt oder wenn ihr negativ auf euch reflektiert, seid euch behutsame, liebevolle Eltern, die ihr vielleicht nicht gehabt habt. Ganz wichtiger Punkt auch in der Bearbeitung von psychologischen Dispositionen, Traumata und so weiter. Dazu kommen wir noch, Self-Parenting. Okay. It's kind of novel. I'm surprised. Nobody really thought of using them that way, but it's true because the talking about yourself in the mirror, how you're going to be big one day, it doesn't really do much good. But this case, yeah, he's literally just describing to himself, "I'm taking charge. I'm doing it this way," but he's using her as his way of having that inner monologue, which is good. Yeah, saying it out loud this way, it's not explaining it to her, it's reinforcing it to yourself. Ja, also er macht sich sozusagen einen Plan, er affirmiert sich, er spielt das alles schon mal durch, damit er sattelfest ist, macht er alles gut, wenn er da eine Schwäche hat. May and will
freak out like an Irish banshee anyway. But in Irische Todesfee, Irish Banshee, ja, stimmt. your mind, you're internalizing the idea that you need, or that her need to feel trusted does not exceed your responsibility to build a safety net for your family and your children. Ja, also er muss sozusagen wirklich abwägen, das ist für ihn ein innerer Konflikt ohne Ende, sie zu konfrontieren, wenn man konfliktavers ist und ihr Vertrauen sozusagen zu verlieren unter Umständen löst bei ihm Urängste aus. Ja, so tief ist das drin, aber es geht ums Ganze, es geht um die Familie, um die Kinder, um die Kohle. Sorry, not sorry. Now, that is the fight response. Sorry, but not sorry. Das ist eine Kampfansage und eine Kampfreaktion. And the guy continues talking about how he can't handle her anger and depression over this. He's like, you don't need to handle anything. Your entire goal in your marriage right now is to establish boundaries. Ja, du musst gar nichts handeln. Du musst anfangen, mal Grenzen zu setzen und Ansagen zu machen. You have a terrible existence. Most of your adult life revolves around placating your wife's messed up feelings. Dein ganzes Leben ist praktisch darum gestaltet, deine Frau sich ihren Gefühlen zu unterwerfen. You never hesitated to do, no matter how much disgust she'd hold for you afterwards. You may be closer to death than in life at this point in your life. Du bist wahrscheinlich näher am Tod als am Leben. Dein ganzes Leben war das. And you will almost assuredly die as some insignificant fart in the wind. Du wirst sterben als unbedeutender Furz im Wind. Whose undying sacrifices for his family accounted to what? Und für was? Für was das alles? Für was hast du das alles angetan? Ja? Your wife literally hates you, and your children will mostly grow up to Deine Frau hasst dich. hold you in contempt for not protecting them from shit like Und deine Kinder werden dich dafür hassen, dass du sie nicht beschützt hast vor dieser Mutter. this. I'm going to put a pause in this one because I want you guys to like read that stuff again. That is probably the most important thing, and this is why I hold such contempt for wife is right, that trad con ideal of like the women are great and we are where. I'm like right there. Also an der Stelle ist der feminine Imperativ sozusagen mal wirklich, wirklich daneben. These guys are going to die as an insignificant person. Most of us will, and most of us have come to terms with it. Ja, er wird als unbedeutende Person sterben, wie wir alle wahrscheinlich, und damit sind wir alle wohl mittlerweile klar. An insignificant fart in the wind whose undying sacrifices for his family amounted to the wife literally hating you for it, and your children growing up to hold you in contempt for not protecting him from shit like this. Ja, deine Frau hasst dich und deine Kinder werden dich auch hassen dafür, dass du sie nicht vor der Frau beschützt hast. Dafür hast du so viel geopfert. Voll Idiot. I read it twice. It's that important. All these sacrifices, all these, I do it for the family, I stay together for the kids, all of this stuff. It's all fantasy. It's all fiction. You know, Ja, jetzt wird es richtig spannend. All diese Story, die er sich eigentlich macht, er, der sich praktisch da aufopfert, sich aufreibt und eigentlich, wo jeder sich den Kopf schütteln würde, womit hast du dein Leben verschwendet? Was hast du dir da aufgebaut? what it is? It's a buffer. It's guys hiding from the fact that they're afraid of pissing off the one woman in their life who, wink, wink, loves them. Ja, eigentlich ist es nur ein Puffer sozusagen, der sich aufbaut, das ist spannend. Sozusagen, um sie irgendwie dieses Leben zu ertragen, also eine Kompensation praktisch, weil das die einzige Frau war, die ihn je geliebt hat, wenn sie es denn je getan hat oder könnte, aber gut. It's not the case. We've made the cases in earlier episodes where a lot of this is like childhood parenting strategies that failed on them. Ja, also die Co-Abhängigkeit sozusagen, die er weiterträgt. Dad's off working, dad's divorced, mom's the primary custodian, you know, raises kids the way women do. She gets emotional sometimes, she yells at the kids. Ja, und er ist dann sozusagen bei der Single-Mutter aufgewachsen mit einem Vater, der nicht da war oder kaum da war. Und Frauen erziehen Kinder ebenso. Manchmal sind sie emotional, schreit sie And all an. the kids know is that it's like it's emotional, so there's no consistency to it. Und Kinder haben dazu keinen Bezug. Es ist inkonsistent, wie was emotional war. It's not about abuse. Abuse would be consistent. Selbst Missbrauch wäre konsequent. Oh, das ist hart. If you fail in your math homework, I'm going to spank you. Ja, wenn du Mathe nicht bestehst, kriegst du den Hintern versohlt. That a kid can work with that Ein Kind kann damit arbeiten. Das macht Sinn. because it's consistent. He knows the rules, he can play the rules, and he knows things are coming. Genau. Klare Erziehung, ja. Niemals schlechtes Verhalten belohnen, immer gutes Verhalten belohnen. Ganz einfaches Konzept, wie man Hunde auch dressiert, ja. Damit kann man umgehen. Ja, so hart es sich anhört.
It's if mom comes home in a good mood or a bad mood and you don't know which one it is and there's nothing you can do, the only thing you have left as a child to adapt to that is just make the woman feel as good as possible. Da kommt's. Genau das ist das co-abhängige Schema, ja. Wenn Frauen, emotionale Frauen, vor allen Dingen Kinder großziehen, ziehen sie wiederum co-abhängige Kinder groß, die darauf geeicht sind zu gucken, wie ein Hund, der Angst hat, ob er jetzt Schläge kriegt oder Futter. Er weiß es nicht, ja. Irgendwann gehst du in so eine Art Angstzustand, ja. Du hast wirklich Angst und aus dieser Angst erwächst eben dieses starke Bedürfnis, diese Emotionen irgendwie zu bedienen. Ja, damit das irgendwie abzudämpfen, ja, weil das macht dich krank, ja. Deswegen sind Frauen in der Erziehung, gerade hochemotionale Frauen, extrem schädlich für frühkindliche Entwicklung. And a lot of guys carry this trauma from their developmental stage all the way through to their adult lives. Ja, und viele, die es nicht bearbeiten und nicht erkennen, tragen das ihr ganzes Leben mit rum und wollen immer Frauen regulieren, wollen immer irgendwie, haben immer Angst sozusagen vor den Emotionen von Frauen. Oder Zorn. Wenn es besser läuft, wirst du irgendwann sauer und weißt du, wie es in ihre Schranken, dann bist du ja schon mal einen Schritt weiter. Aber dass du darauf reaktiv bist überhaupt, dass dich eine Frau überhaupt deinen Frame sozusagen erwischen kann, dass sie dich kriegen kann. Und das wird sie immer wieder versuchen über Shit-Tests, Komfort-Tests. Desto schlechter dein SMV ist, desto schlechter deine Überstellung ist, wird sie dich ja die ganze Zeit penetrieren. Ja? Und wenn du so eine Veranlagung hast, selbst wenn du mental stärker geworden bist, ist es immer noch so ein kleines inneres Pieksen, weil wenn du Harmonie willst und du hast eine, die den ganzen Tag auf den Sack geht, ja, es passt nicht. Like guys go until they're functional adults before they have a single male authority figure in their life, and this is the only style of like adaptation they know. Ja, wenn du da kein starkes männliches Vorbild hast, was dem standhält und eben stoisch ist und maskulin und Frame hat, ohne Vorbild, woher sollst du es lernen? And this is how it can end up. And this is why that whole and guys get mad. They're like, women ain't this, and you know, simp this and simp that. It's like, yeah, this is what it is, man. It's coming to terms with your own demons from your own development period. It's not your fault. But if you want to fix it, it is your responsibility. Ja, aber es ist deine scheiß Verantwortung, diese Macke abzustellen. Ja, kannst dann auf Frauen schimpfen und kannst sagen, was du willst, aber am Ende musst du erstmal erkennen, wer du bist, wie du dich sozialisiert und entwickelt hast und erzogen worden bist und diese Dinge eben abstellen. Du musst den Beta töten, ja, im schlimmsten Fall. Wenn man jetzt sich weit aus Fenster hängt, ich bin ja der Meinung, ein bisschen Beta, das sagt Ryan Stone auch, ist ja auch nicht schlecht, also ganz abtöten muss sie nicht, aber ne, gerade alle Leute, die hier landen, die sozusagen überhaupt ein Problem damit haben, die sind von vornherein nicht genug Alpha. Das ist klar. Deswegen ist die ganze Red Pill sozusagen eigentlich ein Sammelbecken für Co-Abhängige und für Muttersöhnchen und für Mami-Issues und gescheiterte Existenzen, die eben keine Alpha-Frame im Kopf haben, weil Alpha ist ein Mindset und auch wahrscheinlich nicht so einen Erfolg im Leben haben. Ja? Für die läuft sozusagen auf Automatik. Wenn du einen starken Vater hattest und ein Alpha-Mindset hast und dich Frauen eigentlich nicht tangieren können, nicht mehr peripher tangieren können, weil du das sozusagen mit der Muttermilch gesaugt hast, dann ist die Sache viel, viel einfacher eigentlich, ja. Da brauchst du keine Red Pill. Darauf stößt du dann vielleicht mal, wenn du ein bisschen, vielleicht dann auch später, wenn du dann mal zwei Ehen in den Sand gesetzt hast, dann fragst du dich auch nochmal, was schiefgelaufen ist. Weil selbst der Alpha lässt sich betaisieren. Ich erinnere nur an Coach Magic oder so. Selbst er hat nach Jahren irgendwann Frame verloren und hat dann auch gesehen, was läuft hier schief. Also jede Frau kann irgendwann einen Mann brechen. Aber ich sag mal so, der Großteil an erfolgreichen Männern, ja, warum sollte er sich mit Red Pill auseinandersetzen? So, weil läuft doch. Jack makes a nice little quote here too about the girl not wanting to talk. These things don't speak well for me. And he's like, look, like she's literally admitting she's angry about an irrational perceived trust issue from you. And that's fueled an even more irrational reaction to her daughter. It's like, dude, how do you live like this? Dude, how you will live like this, nachdem er die Aktion gelesen hat. Ja, irrationale Reaktion auf sein nicht vorhandenes Vertrauen und wird dann noch an der Tochter ausgelassen. Seriously, how do you live like this? Why the hell is it so hard to say, you could be pissed at me, but you need to be able to separate whatever anger you have at me from the daughters? Ja, das würde ich auch sagen. Wenn ich eine Frau hätte und in dieser Situation wäre und die würde hingehen auf die Tochter, da würde ich dazwischen gehen und sie wegzerren von der Tochter und würde sagen, Schluss, Weib, aus, beim Kind hört's auf. Lächerlich. Was für ein Fußabtreter, der Typ. This have nothing to do with this. You're getting upset at them for something they had nothing to do with. And then,
When you do recognize that's poor parenting, you immediately wail that we're all better off without you instead of just not doing that. So the guy's like, yeah, I'm more concerned about protecting my daughters. Like, look, the script here say if you're incapable of separating from being upset from me from our daughters, then yes, this is serious enough to require professional help. Ja. It's a toxic environment. Anything I say could potentially upset you, risk blowing your back on your daughters, and this is not an environment any child should be in. So he's like, all right, let's get to the cluster B stuff. So, und wenn er das wirklich durchzieht, hätte er eigentlich sie einweisen müssen an der Stelle, wenn das nämlich schon ewig so weitergeht und die Kinder schon 8 und 12 sind, da ist ja auch schon so viel verloren. Aber wenn er so ein Verhalten schon sieht, da muss er irgendwie gegensteuern. Aber bei dem Ehe- und Scheidungsrecht hast du ja auch nicht viele Chancen, ja. Was willst du groß machen? Aber er hat eben auch versagt da an der Stelle. Als Mann, als Vater hat er versagt, dass er der nicht die Stirn bieten kann. Aber er hat auch wirklich die Hände hinterm Rücken gebunden, staatlich, wenn sowas ist. Geh mal vors Gericht und sag, hier, die Frau macht die Kinder kaputt. Da kriegt die Kinder trotzdem. Das ist ja halt so. Also in den meisten Fällen. So eine Situation sind ganz, ganz unschön. Wenn es dann mal so rumläuft, es gibt ja auch missbrauchende Väter, ich will das nicht immer auf die Frau abwälzen, aber hier ist ja nun mal ganz deutlich, wie dieses Machtgefälle sozusagen, die Mutter ist immer die bessere Alternative, Mutter weiß schon, nein, viele Frauen sind ziemlich, ziemlich mischugge und ziemlich emotional und verderben die Kinder ohne Ende und leben in ihrem scheiß Narrativ im Kopf. Alles schon gesehen, überall, an so vielen Stellen. Ja, und hier, Women are wonderful. Frauen sind unfehlbar, natürlich. Egal. Ich will nicht ins Ranten kommen. If there's a pattern in all this, it's you'll notice a lot of like quotes, a lot of canned scripts, canned monologues. Throw these at the wife as like self-reinforcing statements. Now compare that to a more archetypical marriage where you'll see from a married red pill noob, which may sound something like, my wife lets me do whatever I want, she just won't sleep with me. Ja, also so die einfache Variante wäre, ja, meine Frau lässt mich alles machen, aber im Bett ist tot. Das wäre so die Einsteigerfrage, wenn du hier hinkommst. Warum ist das so? Und das ist jetzt sozusagen richtig High-Level-Geschichte. Now that guy doesn't need canned monologues. He doesn't have a boundary problem. In fact, Ja, der braucht keine Pickup-Lines oder so, um das Ganze wieder, muss sich irgendwie Texte im Kopf machen, das reicht nicht mehr. the wife's lack of attraction is likely because she sees how, in return for his respecting his boundaries and giving him the breath to do whatever he wants, he chooses this time to eat shit food, get drunk irresponsibly, and indulge in too many vices instead of being the responsible leader of the family. That guy doesn't need to monologue anything. He just needs to go to the gym, stop abusing his body, stop thinking his paycheck justifies the complete leadership and management void that he leaves for his household. So, er ist jetzt zum Beispiel gesprungen. Der braucht eigentlich nicht viel machen. Die Frau hat ihm alle Freiheiten gegeben und er nutzt sie halt, um scheiße zu sein, um eben seinen Wert zu verringern, wenn er einfach nur den Kurs umdreht und sozusagen seinen SMV erhöht. Eben zeigt, dass er Einsatz zeigt, sozusagen nach diesem Actionplan, dann ist sein Problem gelöst. Und danach wird die Frau ihn wieder toll finden, wenn er pumpen gegangen ist und sich reinhaut. Weil dann ist die Überstellung wiederhergestellt und dann läuft es wieder. In der Regel Hypergamie. Jetzt in so einem einfachen Fall. But the silver lining for this guy is your wife is so ape shit as a narcissist, her reactions are actually entirely predictable. Sie ist so verrückt und narzisstisch, dass sie auch wieder vorhersehbar ist. Und das ist spannend. Narcissism is fueled by low self-esteem, and Ja, Narzissmus entspringt niedrigem Selbstwertgefühl. Auf jeden Fall der verdeckte Narzissmus, der bei den Frauen halt verbreitet ist. the cycle mostly looks like this. The narcissist engages in mostly indulgent, irresponsible, selfish behavior. They don't like feeling like a bad person for doing this, so they Also der Narzisst verhält sich daneben, da möchte er sich nicht schlecht dafür fühlen. hamster an entire reality where they deserve or need this or they couldn't help but do that. Dann externalisieren sie die Verantwortung. Ich hätte doch der andere und dies und das, ja, weil Verantwortung ist nicht möglich, weil der Narzisst darf nicht schuld sein. Dazu kommen wir im Solipsismus und Narzissmus sind Frauen eigentlich per se Narzissten, weil sie dieselben Mechanismen benutzen. Sehr spannend eigentlich an der Stelle, weil das entspricht auch wieder eigentlich dem weiblichen Grundkonzept der Verantwortungslosigkeit. Ninjas gegen Panzer, sage ich nur. Klar, ja, alle waren es, nur ich nicht. Der Mann ist sowieso immer schuld. This is literally frame. They've constructed their own reality where their own bullshit is completely justified, and I am pausing on this. Also eigentlich sagt er, ist dieses Modell, was der Verantwortungsexternalisierung, des der narzisstischen in dem Fall, auch ein Frame, den man sich basteln kann. Ja, Andrea Nahles. Ich spiele es jetzt nicht ein, aber ihr wisst Bescheid. Ich mache mir die Welt, wie sie mir gefällt. Frame läuft.
because I think there's a point that I'm going to add that is vital for you guys to understand. I talk about narcissism often. I talk about healthy and unhealthy narcissism. Ja, es gibt gesunden Narzissmus und ungesunden Narzissmus. Das ist auch klar, es ist ein Spektrum. And I don't think guys truly understand the difference. Er wird jetzt mal den Unterschied erklären. So, narcissism, if you look it up in the DSM as a mental illness, it's just extreme masculinity. Masculinity pumped up to 12. Es ist extreme Maskulinität, ja. Klar, also extrem großes Ego ist es eigentlich. Und Maskulinität in der vollen Blüte ist narzisstisch, ist ein extrem großes Ego und Selbstbewusstsein. The idea is you pick an identity. Maybe you're a traditional conservative, as the ideological identity, a feminist or. Ja, er erklärt mal so das Basisprinzip von Narzissmus. Das kommt auch nochmal, du projizierst sozusagen, wenn du wirklich ein pathologischer Narzisst bist und sich das abspaltet, weil das Trauma zu groß ist, bildest du sozusagen eine narzisstische Fantasieperson, so ein Ego, ein alter Ego, was zu einer eigenen Persönlichkeit wird, die irgendwann zur Hauptpersönlichkeit wird und der Rest ist sozusagen weg. Und du bist dann eben grandios narzisstisch und das ist eigentlich aber nur ein Fantasieprodukt. You're woke or all these things. Think of all these different identities. Anything. Ja, auch Woke oder Feminismus kann so eine narzisstische Identität sein, da ist es nämlich spaßig. Alpha male is another complete narcissistic fantasy. Ja, auch diese Alpha-Male-Fantasie ist eine narzisstische Fantasie letztendlich, der man an der Red Pill hinterherhängt, ja. Also er beleuchtet beide Seiten, ja. Solche narzisstische Fantasien gibt es an ganz verschiedenen Stellen in der Gesellschaft. So you think about this fantasy world. And this means that everything that you do that is bad, or that you think is bad, or that you know is bad, has to fit within this narrative structure. Also alles, was schlecht ist sozusagen an dem Narrativ, muss auch irgendwie mit reinpassen. So when you're like, I'm an alpha male and these girls are just crazy. Genau, ne? Und da können wir nämlich auch mal wieder was lernen. Ich bin ein Alpha und die sind alle nur verrückt. Externalisieren auch in einer anderen Form. It's like that's exactly what it is. You picture in your head this ideal identity. And then all the bad stuff that you do is justified because everybody else is the enemy. Ja, genau, weil ich Alpha bin. Ich darf psychopathischer Narzisst sein, weil alle anderen Frauen sozusagen auch psychopathische Narzisstinnen sind. Und dann, ja, und das ist sozusagen jetzt auch mal eine Warnung an den ganzen Content, der da läuft, den ich auch gerne konsumiere, ja, aber das sollte man immer beibehalten. Deswegen braucht man meiner Meinung nach einen moralischen Wertekompass. Ich sage immer bedächtig, ja, wenn es ins Toxische geht und man sozusagen Frauen missbraucht und ausnutzt, bist du selber ein grandioser Narzisst und Missbraucher, ja, und das kannst du dir mit deinem Alpha-Gequatsche irgendwie dir schönreden sozusagen, aber reflektiere genau, was da passiert. It's called a narcissistic fantasy. Ja. And in this case, you're watching the wife do it. Girls, turns out, are gaining narcissism well. You almost wish you had the days when they had borderline Er wünscht sich, dass es die Zeiten gäbe, wo es nur Borderline gab. Heute sind alle auf dem Spektrum hochgerutscht und sind zusätzlich auch noch Narzisstinnen, was er dabei unterschlägt, dass in Borderline Narzissmus enthalten ist, meistens, ja, als Schutzschild sozusagen, um sozusagen Verlustangst und so weiter sich davor abzuschirmen, hat jeder Borderliner oder hochemotionale Frauen, um es mal kurz zu sagen, meistens noch einen narzisstischen Schutzschild. Ja, meistens begegnest du ihr und sie hat zwei Gesichter, ne? Dann ist sie total emotional und lieb und nett und dann ist sie total abweisend und abwertend und narzisstisch eben, ja. Und das ist, dadurch lösen Borderlinerinnen immer so eine Achterbahn aus, ja, eine intermittierende Verstärkung, an der Stelle gesagt. Und du weißt nicht, wen du da vor dir hast, sozusagen. Ja, das ist sozusagen, will man jetzt von Schuld reden, von Absicht, ist ja auch egal, aber so ticken sie nun mal. Ist mir auch zuletzt mal aufgefallen. Hochinteressant. Und wenn man dann doch losgeht und immer an das Gute glaubt im Menschen und man sieht sozusagen so einen Wechselbalg vor sich. Oh, ganz schlechte Kombo. Personality disorder. But now here's the issue, and this is why they're having these fights. When the husband says like some very reasonable stuff like this, I don't trust you with finances, it commits what's called a narcissistic injury. Ja, dieser Vertrauensbruch, den sie da praktisch erleidet, wenn er sagt, ich vertraue dir nicht, ist eine narzisstische Verletzung, nennt man das, ja. So when you basically don't acknowledge the other person's internal fantasy monologue, they no longer have a scapegoat for all their bad behavior. Das ist interessant. Also wenn du sozusagen ihm seine Fantasie nicht bedienst, dem Narzissten oder der Narzisstin, dann hat sie sozusagen keine Mittel mehr zur Externalisierung. Sozusagen, du pisst ihr in den Punsch. Du machst ihr ihre Fantasie kaputt. And so their plan is to lash out. And that's another concept called narcissistic rage. Ja, und dann kommt es zur narzisstischen Rage sozusagen, ja.
It's not anger, it's rage. It's more limbic. Ja, es ist nicht Wut im klassischen Sinne, sondern limbische Wut, also wirklich unkontrollierbarer Zorn. Ja, das ist auch nochmal eine gute Unterscheidung zwischen einfacher Wut und narzisstischer Rage, ist auch einfach neurologischen Unterschied, weil es viel tiefer, weil es aus einem viel tieferen Punkt herkommt. Das wusste ich vorher auch nicht, das finde ich spannend. It's literally like this, not in control of your own emotions. And if you've been on the internet for any length of time, you've probably Ja, also völlig unkontrollierte Rage. seen tons of examples of this. Im Internet sieht man genug davon. But that's what Jack is saying. She's an apeshit narcissist. But Sie ist völlig, wie sagt man im Deutschen, scheiße verrückt. Eine scheiße verrückte Narzisstin. Gibt es nicht ein gutes Wort? Völlig durchgeknallte Narzisstin, jetzt habe ich's. this is entirely predictable. Aber da ist was Gutes drin, es ist vorhersehbar. Das finde ich so spannend daran. Ja. Man kann immer noch eine Metaebene höher gehen und nochmal weiter planen. You go tell, like, I don't know if you know this reference or not, but if you go tell, like, the president of the manosphere that he's an idiot. Jetzt macht ein Insider, sozusagen der Präsident der Manosphäre, The Dream Johnson oder so, die haben eine Intimfeindschaft. Er ist ein Kollege von Rollo Tomasi und die haben einen riesen Beef. It has nothing to do with the president, nothing to do with the manosphere. He's just a joke. You're Ja, going to get insanity back. er hat ihn sozusagen mal geschrieben, du bist ein Idiot und du wirst Wahnsinn zurückbekommen. 3 years of harassment. Ask me 3 Jahre hat er ihn dafür belagert, beleidigt. Oh Mann. how I know. Frag ihn mal, woher er es weiß. Okay. Anyways, back to this. So, the point of this one was when you look at all this, just remember what is this for me? Don't pick your identities. Let your identities come through the actions you commit already. That way, your identity has a solid bounding to it. Ja, erschaff dir keine narzisstische Rachefantasie, auch keine narzisstische Selbstüberhöhung. Ja, wenn du kein Narzisst bist, dann kannst du sozusagen immer eine Identität haben, die eine Bindung an die Realität hast, eben realistische Einschätzung der Situation und deiner Person gibt einen anderen Frame. Nobody can attack reality, so as long as your identity is developed through reality, it doesn't real matter. Ja, solange du ehrlich bist und realistisch dich einschätzt, ohne Überhöhung, kann dir keiner ans Bein pissen. Das ist wie Gravitation sozusagen. Was willst du machen? Es ist, wie es ist. Wenn du der bist, der du sagst, der du bist, dann kann nichts passieren eigentlich. Dann kann dir im Grunde nicht viel passieren. That's something for you to think about. Darüber können wir mal nachdenken. Ja, auf jeden Fall kriegst du keine kognitiven Dissonanzen von außen, wenn du kongruent bist, was er eigentlich sagen will, glaube ich, an der Stelle. Und Narzissten sind in sich inkongruent, einfach weil sie in Fantasy World leben. So, to carry on, and he's like, you're going to get challenged externally. You're generally going to get some combination of 2 responses. She's going to try to tear you down as her narcissistic rage. It's going to Ja, also 2 Möglichkeiten gibt es. Entweder du kriegst die Rage ab sound something like, how dare you? oder sie sagt, wie kannst du es wagen? Das wäre die Then Light-Version. the other one is going to reveal that low self-esteem lurking behind her narcissistic bullshit and expose it in a giant pity-fueled party outburst that may seem like acknowledging reality, but really isn't. Ja, oder es kommt halt zu der weinerliche Narzisst, also der verdeckte Narzisst wechselt halt ins Weinerliche und es kommt halt, wie es eigentlich in der Story vorher schon kam, dass sie dann eine Drama-Story macht, eine Mitleidsstory, irgendwie eine Drama-Queen raushängen lässt. It's the other thing people are realizing. It's not some kind of like internal recompense and understanding. She's like, I know I'm a terrible person. I can't do anything right, blah, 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 blah. Ja, das, was sie gesagt hat, das war nämlich auch eine Kompensation. Wenn sie was sie da gesagt hat, ich bin so eine schlechte Mutter, nachdem sie die Scheiße gebaut hat. But like, look, it's 2 heads of the same chimera. Es sind 2 Köpfe der gleichen Hydra. Ja, genau dieses Weinerliche, wie dieses grandiose, zornige. Just because one head breathes fire and the other one breathes vice, it doesn't mean it's still not trying to destroy your frame to maintain hers. Ja, und beides ist ein Angriff auf deinen Frame. Ja, das ist auch spannend, auch wenn sie die Opfertour fährt, will sie sozusagen dich ins Mitleid ziehen und sozusagen ihre narzisstische Zufuhr daraus kriegen, dass du dich
ihr die Aufmerksamkeit zuwendest und vielleicht noch sagst, ach du arme Frau, Mensch, ja okay, hast du die Kohle. Oder dich halt fertig macht und dich aggressiv dazu zwingen will. Narcissism is an ego defense in this way. And again, this is why having good frame is good. If you build your identity off of the actions you do, off of the reality around you, and instead of off these perceived identities you create. Ja, und sozusagen ist Narzissmus ja auch nur eine Ego-Verteidigung. Und wenn du eben diesen Schwachsinn nicht machst, sondern kongruent und mittig bleibst und bei dir bleibst. Then when somebody attacks at it, there's no threat. Like you can't stop reality. You can. Ja, ich sage immer dazu, ey, okay, ich bin ein Krüppel, ne, und dann nenn mich doch Krüppel. Jetzt mal hart, mal ein hartes Beispiel, oder? Ja, okay. Bedingungslose Ehrlichkeit zu dir selbst, kongruent, auch nach außen getragen. Was sollen die Leute anhaben? Ja, sollen sie mich doch. Das ist, warum mich Leute eigentlich nie in Rage bringen können. Ja, also ein paar Frauen mit extremen Schwankungen, ja, die können es. Aber sonst, irgendwer im Internet, der mir einen Kommentar schreibt oder weiß ich nicht, irgendwer, der mir mal einen dummen Spruch reinhaut, denkst du, da reagiere ich noch drauf? So, weil ich weiß, wer ich bin. Niemand kann sozusagen, ja, wenn der Locus of Control innen nämlich liegt, nicht wie beim Narzissten eigentlich außen, dann werden die was haben, wenn du weißt, wer du bist. Ne? Und interessiert mich nicht. Sehr guter Vergleich, finde ich an der Stelle gut, um mal einen Gegensatz dazu aufzubauen. Argue about gravity all day, but if you jump off the couch, you're still going to land on the floor. And that's how you end up not having these giant battles, these huge fights over this simple stuff. But I'm interjecting way too much into this one. Ja, wenn du sozusagen dein Ego unangreifbar ist, dann kann sie dir nichts, ja, also. Jack's saying, look, the monologues I gave you are your elemental shield. They're all statements saying your emotions do not interact with or interdict reality. You keep asking, how do I change her from acting this way? But you're asking the wrong question. Er fragt jetzt, wie kann ich ihr Verhalten verändern? Und er sagt, das ist die falsche Frage. You can't change shit. If she wants to assert this narcissistic crap, you can't control that. Ja, du hast keine Kontrolle, wenn sie ihre narzisstische Rage oder ihre Opferscheiße ausleben will. But you can control it from destroying your life, which it so clearly has during all the previous years of marriage. Aber du kannst verhindern, dass es dein Leben komplett zerstört, was es ja eigentlich schon gemacht hat. That's all these statements are. You clearly don't trust me when it comes to money. It's not about trust, it's about discipline. We are not naturally disciplined with money because if we were, we wouldn't be having this conversation. You can feel bad for suggesting you're not disciplined, and I don't feel great about saying that. Ja, es geht um Disziplin, nicht um Vertrauen. Ja, das ist schon mal sehr wichtig. Das nennt man Framing sozusagen, damit sie gleich nicht, dann nimmst du ihr gleich Wind aus den Segeln. But it isn't really about how you feel. Es geht nicht darum, wie du dich fühlst, sondern um die faktische Realität. Die Kohle ist alle. And then the other part where she's like, I'm a terrible parent, I should die, is like, that was bad parenting. But it seems easy enough to resolve without you flinging yourself off a bridge. And he's like, let me be clear. While you're Da kann man dann sagen, ja, das hast du nicht gut gemacht, oder du musst nicht gleich springen. Ja, ist auch wieder geschickter Konter eigentlich, ja, Muse Mastery Frame sozusagen. Agree and Amplify ist es, also verstärken und erhöhen. wife is a narcissist, she may not have the disorder, which is a completely next level. And that's why I hesitated to even write this, because you are so focused the idea that maybe your wife is a unique, special snowflake, nightmare on hard mode, that it's going to be very easy for you to hamster everything I just wrote in the past few paragraphs to say that, well, I'm dealing with a completely different set of problems from everybody else. Das ist auch interessant, dass er sozusagen ihr eine Sonderrolle einräumt. To focus all my effort on her behavior and post here every 2 weeks asking for advice because anything in a book or on Reddit isn't applicable to me. Again, it's still pedestalization. Ja, also er sieht sein Problem und seine Frau als ganz spezielle Situation und damit auch podestalisiert er sie in negativer Art und Weise. You get it? He's still putting his wife on a pedestal, just on a negative sense. And that's, as a guy, he's where he gets his own narcissism to it. You don't really picture this out. This is me in here. Ja, und dadurch wird er selber auch narzisstisch. Das ist spannend. Ja. So narcissism isn't about thinking you're the greatest guy on earth. Narcissism Es geht nicht darum, um den grandiosen Narzissmus, dass du immer denkst, du bist der Geilste. is just a narrative structure that's devoid of reality. That Ja, Narzissmus ist eine narrative Struktur ohne Realität. Sehr gut analysiert. people attach their egos to. An die Leute ihr Ego knüpfen. And in his case, yeah, he's like the martyr. He's the guy who's lighting himself on fire to keep.
Und er hat auch ein narzisstisches Narrativ. Und jetzt wird es richtig spannend, das Märtyrer-Narrativ. Und das kenne ich von mir auch. Das ist auch ein narzisstisches Narrativ. Ich zünde mich an, ich opfer mich auf, ich Armer. Ne? Das ist weinerlicher Narzissmus, was er da macht eigentlich. The norm. He's the only thing that's keeping this together. It's a very powerful narrative. Just because he's afraid of talking to his wife and he's scared of her emotions, but we all have our little narratives. Ja, und er muss sich sozusagen zum Märtyrer erklären, obwohl er eigentlich nur Angst vor ihren Emotionen hat. Braucht er auch ein narzisstisches Narrativ als Gegenkompensation, ja. Auch wenn er co-abhängiger ist, ne? Also die Grenzen schwimmen da auch einfach. Also er ist sozusagen sogar so, er zündet sich selbst an, um alle warm zu halten. Das habe ich noch nicht genau übersetzt. Das ist natürlich nochmal eine ironische Spitze obendrauf. Und umgekehrt, jetzt fällt mir auch nochmal ein Beispiel ein, wenn sich Frauen, ja, und das tun sie auch häufig, ja, das ist mir auch erst jetzt sozusagen gekommen, sich als Einhörner bezeichnen oder sich, ich bin anders als die anderen Frauen, ja, und das sagen fast alle, ist das auch eine narzisstische Fantasie, ja. Sehr spannender Punkt. Ja, immer wenn jemand anfängt, was Besonderes sein zu wollen, anders sein zu wollen, steckt dahinter immer Narzissmus, ja. Das ist so offenkundig, ja. Auch das Opfernarrativ ist ein narzisstisches Narrativ, ja. Und kenne ich von mir auch, weil ich das auch jahrelang gemacht habe, mich besonders in meinem eigenen Elend gesuhlt habe und gesagt habe, oh, ich armes Opfer. Ganz, ganz genau hinschauen, wenn solche Narrative erschaffen werden. Immer ein Zeichen von Narzissmus. Meistens von verdecktem. Grandioser ist so auffällig, den sieht sowieso jeder. Aber gerade diese Narrative sind auch Indikatoren für Narzissmus. He's the only thing that's keeping this together. It's a very powerful narrative. Just because he's afraid of talking to his wife and he's scared of her emotions, but we all have our little narratives. Ja, und eigentlich ist er nur ein Feigling und stellt sich sozusagen seinen eigenen Ängsten nicht. Und er muss sich das schönreden. Auch narzisstisch. But just like him and just like her, they develop the identity prior to the actions. And so that's why every time some conflict happens like this, it turns into a full blown meltdown because nobody wants to address the reality underneath it all. Ja, weil keiner sich ehrlich macht an der Stelle. Jeder lebt auf seinem Film und deswegen ist ehrliche Reflexion und Klarheit für sich selbst in der eigenen Reflexion und auch den Partner in die Realität zu holen, ganz, ganz wichtig. Also das habe ich schon häufiger getan, wenn ich solche, sage ich mal, Situationen ähnlicher Art gesehen habe. Where everybody's afraid of our own shadows. He's like, so just don't do that. So, right now, as far as you're concerned, for the time being, your wife is just an anxious woman, low self esteem, and has a reservoir of psychological mind games to prevent the people around her from reminding her of those traits. Ja, sie ist einfach nur eine ängstliche Frau mit einem geringen Selbstwertgefühl, die mit ihren ganzen Waffen der Frau versucht, sozusagen krampfhaft ihr Narrativ zu erhalten. It's not uncommon from like 90% of people, and I can't tell whether your wife's inclination to do this is accurate or acute on her own, or it's only because you've been indulging it for the last 20 years. Ja, und das passiert, sagt er bei vielen Leuten, dass sie sozusagen in Fantasy World leben, im Zauberwald leben. Aber die Frage ist, hat er den Zauberwald sozusagen geschaffen oder ist sie es? Ja? Meistens ist es eben eine Dualität, aus der das entsteht. Das ist nämlich ganz spannend an der Situation zu sehen. Ja, es gibt immer einen Enabler und also einer, der missbraucht und einen häufig, der ihn deckt, sozusagen. Und beide leben in ihrer narzisstischen Fantasie, sozusagen. Einer als der Unterwürfige und der andere als der Grandiose. Quasi, in dem Beispiel jetzt. Es kann sich auch umdrehen. Aber Opfer-Täter ist nicht immer so klar abgegrenzt. Deswegen wäre ich auch immer vorsichtig, wenn Frauen ihre Opfernarrative erschaffen, ja, über den Narzissten, sagte ich häufiger schon. Ja, sie sind genauso in ihrem Opfernarrativ gefangen, häufig. Sehr guter Punkt an der Stelle. It's like, look, relax. So respect. Sometimes I wonder though, how the fuck does a man just take shit like this day to day after day? Wie kann er das ertragen? Zum Teufel, Tag für Tag, über Jahre. Das ist, ja, und da wird klar, wie mächtig dieses Dissoziieren ist im Gehirn. Ja, wenn man sich da man muss sich irgendeine Realität schaffen, um weiter aufzustehen. Ja, man muss sozusagen, in dem Fall schafft er sich halt dieses co-abhängige Narrativ oder auch verdeckt narzisstische Narrativ, das deckt sich hier ganz gut, dass er sich aufopfert und so weiter und ja, der arme Typ ist, der das eben machen muss und ja, so haben sie auch sozusagen, Co-Abhängigkeit wird auch genutzt auf staatlicher Ebene, wollte ich mal anfügen. Also Infanterie kommt von infantilisieren übrigens. Ja, also die Leute werden so gebrochen, dass sie an die Front gehen und sich verheizen lassen.
Und dazu werden sie zu extremen Co-Abhängigen erzogen, mit der Sklavenmentalität nach Nietzsche. Ja, und dasselbe passiert hier. Er begibt sich sozusagen bewusst in diese Sklavenmentalität. Wenn der Hund irgendwann gebrochen ist, wenn du ihn so oft geschlagen hast, dann kommen wir nämlich zum Punkt der, erlernten Hilflosigkeit. Ja, das ist auch nochmal ein geiles Konzept. Also wenn du Hunde in den Käfig sperrst und sie sozusagen unter Strom setzt und die anderen Teil der Hunde nicht und dann den Käfig aufmachst, rennen sie erstmal beide raus. Ja klar, der mit dem Strom noch schneller. Aber wenn du den Käfig eine Weile zulässt und immer wieder Strom gibst, ja, und den Hund dann rauslässt, das Tor aufmachst, werden die Hunde nicht mehr rausrennen. Sie werden im Stromstoß in dem Käfig sitzen bleiben. Das ist das Skinner-Experiment. Das wurde zu einer Zeit gemacht, als Tierschutz noch nicht so groß war. Aber ein sehr interessantes Experiment zur erlernten Hilflosigkeit. Auch dort äh, ist das ganz klar ein Faktor hier. Also sollte man sich auch jeder klar machen, wer sich in solch Situationen begibt. Ich bin da ein absoluter Fall für. Ich lebe in der erlernten Hilflosigkeit sozusagen. Ist mir auch irgendwann aufgefallen, ja. Wie man sich seine eigene Narrative schafft, um sein beschissenes Leben zu begründen, ja. Und da sind wir mal bei mentalen Modellen, an denen man arbeiten muss und Betrachtungen, die man erweitern muss. Ich hoffe, der eine oder andere kann da was mitnehmen. Deswegen fand ich das so toll hier, ja. The whole sweaty palms feeling. How do you live like that? He's like, don't answer me. You shouldn't have to answer me. He's like, that's the point. You should just answer yourself, because within those answers are the building blocks to your frame that you'll eventually be able to develop and construct once you get some breathing room from your wife's hysterical bullshit. Ja, soll sich mal gefälligst selber ein paar Fragen stellen und selber mal analysieren, wo er da ist, damit er, wenn er mal Raum zum Atmen kriegt, langsam mal anfängt, aus seinem mentalen Gefängnis auszubrechen. Und das ist hier eine reine mentale Geschichte. It's another thing to think about too, right? So why do you, like, everybody loves to complain about how bad their wife is, this, or how bad their life is, how bad their wife is. Everybody's done me wrong. Just Ja, ja. Oh, alles schlimm, ne? Auch wieder Opfer, verdeckter Narzissmus eigentlich, diese Jammerei. ask yourself, what normal person would put up with this stuff? Ja, dann veränder doch was. Wer würde sich das denn antun? Warum jammerst du denn? Warum lässt du dich nicht scheiden, verdammt? Warum hast du keine Eier? Ja, And when you actually delve deep into what that answer means, it usually shows you what it is, what you're getting out of the engagement. Because if he wasn't getting anything, he would leave. ja. Er kriegt nämlich auch was raus. Er kann sein erlerntes Hilflosigkeits-co-abhängigen narzisstisches Opfernarrativ auch nochmal daraus schöpfen. Ja? Also, da wird es dann richtig krank eigentlich an der Stelle. But I bet you anything, he looks in there deep enough, he'll find some part of himself that's like, yeah, something he's afraid to deal with, and he would rather deal with this than that. Ja, und da sagt er auch was Weises. Irgendwas in ihm muss ja so schlimm kaputt sein, dass er sich das antut, lieber als sich der Realität zu stellen, wer er eigentlich wirklich ist und was er sich da angetan hat. Ja, es ist so schon so delusional, sagt man im Englischen, so jenseits von Gut und Böse und völlig dissoziiert, dass ja, dass sich der Realität stellen, wahrscheinlich jetzt rückblickend und sich von der Frau scheiden zu lassen und neues Leben anzufangen, ihm so viel Angst macht. Und dann müsste er sich eigentlich damit auseinandersetzen, was da in ihm so schief läuft, dass er sich das antun lässt. Und diese ganze Realisation, die ahnt man sozusagen im Hinterkopf. Und die Leute, bevor sie die ahnen, bleiben sie lieber im Zauberwald. Auch Männer sind davon nicht frei. Frauen sind da noch viel, viel schlimmer, meiner Meinung nach. Also sowohl im guten wie im schlechten Sinne, ja. Also sie sind ja auch viel anfälliger aufs Stockholm-Syndrom und bleiben umgekehrt in missbräuchlichen Beziehungen viel länger, weil die Konsequenz wäre, sagen, zu erkennen, was man da eigentlich für einen Film gefahren hat, ja. Und da bricht eine ganze Realität zusammen. Wenn daran sozusagen eine narzisstische Identität gebunden ist, sind die Leute Weltmeister sozusagen im Ego-Investment zu vermeiden, irgendwas zu verändern. Ähnlich ist es ja auch, wenn Leute auf die Red Pill treffen, die dem entgegengesetzt orientiert sind, White Knights und so weiter, die dann Ego-Investment, Double Down, scheißegal, das kann nicht sein, es geht nicht. Ja, man könnte es auch in die andere Richtung spinnen, das war jetzt nur mal ein Beispiel. Aber es ist ein interessantes Beispiel für mentale Modelle und wie wir uns selber eigentlich bescheißen. But that's like a long-term thing. This is well past when we're talking about building your own mental point of origin, about frame. This comes at the end. Ja, das ist so far gone, sagt er. Hier geht es nicht um noch ein Frame, ist da überhaupt nicht mehr eigentlich noch aufzubauen oder den mentalen Ursprungsort, den nach innen verlegen muss, von außen nach innen. Das ist ja alles schön. This is literally self-actualization, and this is once you're finished your red pill journey. Ja, er muss eigentlich sein Haus, sein Fundament von Grund auf neu aufbauen.
Und das wird er nicht mehr machen. Dafür ist er einfach auch wahrscheinlich too far gone, also zu weit drin. But it's something for you guys to consider. Again, I love talking about this more advanced stuff. It doesn't come up very often. Ja, er liebt es, über diese fortgeschrittenen Themen zu reden. Das war jetzt sozusagen in höchster Schwierigkeitsgrad ein Problem zu analysieren. Deswegen fand ich das so geil. Hier sind noch 3 weitere, glaube ich, oder 2 weitere. Die mache ich in einzelnen Episoden. Guck nochmal, irgendwas sagt er noch im Abgang. Anyways, we'll end it off. He's like, that's why you need boundaries, man. Your wife can flip out and divorce you, so you can check yourself into an inpatient clinic for illness. In all likelihood, it'll be somewhere in between, and that's why hard boundaries matter. Ja, und an der Stelle ist er zu weich und konnte keine Grenzen setzen. Entweder lässt die Alte einweisen oder lässt sie scheiden. Aber verdammt nochmal, komm raus aus deiner erlernten Hilflosigkeit. Right now, you not only have no frame, but you don't even have an empty plot of land to build it. You have a narrow sliver of dirt with overgrown roots and weeds and vines and blah, blah, blah. Du hast nicht mal ein Stück Land, auf dem du einen Rahmen errichten könntest. Du hast eine Müllkippe, eine Mini-Müllkippe irgendwo. Das ist gar nichts. And in case this wasn't clear from the analogy, I probably think this is way too clever at this point, that you've restrained yourself so hard, it's a huge effort just to move a single limb towards your journey. Ja, da spricht er wieder die erlernte Hilflosigkeit an. Er ist ja praktisch völlig in der Katharsis sozusagen. Clear some boundaries for yourself. Start there, build this stuff up slowly, and realize it's not about her. And it's possible your marriage might not survive this nonsense. Ja, und sei dir mal klar, dass du hier der Fehler im System bist und nicht sie. Ja, weil wer lässt das mit sich machen? But again, it's not about fixing the woman, it's not about fixing the relationship, it's about fixing the man. And you just have to accept that. Ja, es geht nicht um die Frau, um die Beziehung, es geht darum, den Mann zu reparieren. Und da sagt er was sehr, sehr Wichtiges, was sozusagen Red Pill in Beziehung oder Married Red Pill angeht. Wie gesagt, die Frau ist passiv, die reagiert eigentlich nur auf dich. Sie wird nichts verändern an sich. Frauen, wie gesagt, machen ungern Persönlichkeitsentwicklung, sind emotional, eher reaktiv. In den seltensten Fällen wirst du die Frau ranholen können oder von Paartherapie redete ich schon und wirst mit der irgendwas veranstalten können, dass das besser wird. Das ist ja der Fehler in der Fantasie. Du kannst nur an dir was verändern, du kannst ein besserer Mann werden, du kannst sozusagen deinen Frame setzen, du kannst deine Überstellung wiederherstellen, du kannst deine Grenzen einziehen und dann wird sich was verändern. I think even Athol K in like 2008 talked about this in the Male Action Plan. Ja, er spricht dieses Buch an, was am Anfang genannt wurde. Den Male Action Plan hatte ich auch schon mal angesprochen. Also praktisch dasselbe, was ein Red Pill Mann sozusagen ohne Frau macht, musst du auch mit Frau machen, eben SMV erhöhen, ja, mehr Kohle, Looks, Money, Status. Es läuft immer wieder darauf hinaus. Maxing halt, hypergamen Ansprüchen genügen, damit du wieder als attraktiv wahrgenommen wirst in der Anziehungsdynamik. It's not going to save your marriage, but it'll save you. Ja, es geht nämlich bei dem Male Action Plan, und da ist es auch nochmal spannend, da greife ich auch schon mal vor, geht es darum, dich selbst zu retten an der Stelle. Du musst eigentlich mit der Frau innerlich schon kündigen und sagen, alles klar, ich gehe jetzt meinen Weg und ziehe durch. Und im besten Fall kippt sie, ja, und da gibt es auch dieses schöne Beispiel, dass es Monate dauert, bis sie sozusagen realisiert, ach scheiße, der geht trainieren, der hat einen besseren Job, der guckt mich nicht mehr mit dem Allerwertesten an, oh fuck, der ist anziehend, ne? Dann kommen nämlich wieder diese Anziehungsdynamiken, diese Basisdinger rein, die ich auch bei dem Paarberatungsvideo mal genannt hatte, das Female Nature Scoping, die Competition Anxiety. Der setzt dann alles ein, kann einsetzen, muss nicht. Aber auf jeden Fall geht es nicht, da ist ja schon, da kommen wir wieder zu einem mentalen Modell, da geht es nicht darum sozusagen, ich mache das für meine Frau. Nein, da muss es ja schon losgehen mit, ich mache das für mich und sie ist mir egal. Also da kommen wieder die unsichtbaren Verträge ins Spiel. Ja? Du musst sozusagen auch dieselben Weg wählen, auch in der Beziehung, aber vielleicht halt nicht so radikal, ja, du willst ja vielleicht nicht gleich fremdgehen und willst nicht gleich die ganze Ehe sprengen. And if your marriage was alive, it'll still be alive. And if it was already dead, well, then it's going to kill it. Genau. Der Mehr-Action-Plan verursacht, wenn in deiner Ehe noch ein Funken Leben drinsteckt, würdest du das reparieren. Und wenn es nicht tut, war sie vorher schon tot. Und du gehst am Ende als besserer Mann aus dieser Ehe raus mit einem positiven Mindset, mit Drive, mit einem gestählten Körper vielleicht, wenn du eben Looks-Maxing machst. Und das darf sozusagen nur noch Nebenprodukt sein. Und damit tun sich ja schon viele schwer, wenn man in dieses Thema einsteigt. Die kommen ja an und sagen, ja, meine Frau schläft nicht mehr mit mir, wie kann ich meine Ehe retten? Und wenn ich ihm dann erzähle, und das Gleiche, was er erzählt, würde ich ihm auch erzählen, ihm die Story erzähle,
dazu, wie gesagt, müssen sie erstmal ganz, ganz viele Konzepte lernen. Dazu müssen sie erstmal ihre mentalen Modelle ändern. Dazu müssen sie erstmal sich selbst ergründen. Deswegen ist Persönlichkeitsentwicklung ja so ein wichtiger Punkt daran. Ja. Und der ganze Kanal ist voll mit all diesen Büchern. Ich hoffe, dass ich die auch nochmal alle online bringe, um wirklich einen Stufenplan zu machen. Ich werde Ryan Stone, glaube ich, brutal kopieren, einfach weil ich finde, er ist in seinem Feld, wie gesagt, echt der Beste. Und ich wollte euch sozusagen nochmal einen Ausblick geben. So it's something to think about there. Anyways, I hope you enjoyed this one. It's been going on a little bit. I'll catch you guys on the next episode. Check air. Cheers. All right. That's the first one. Hope you guys like that one. See, this is the stuff I love, man. I love red pill. Like I don't love the crap we see on TV. I like this stuff. Like you see what I mean? Like that's a real problem. A guy. Ja, er mag auch den hohen Schwierigkeitsgrad, er mag die analytische Tiefe sozusagen und die wollte ich hier auch mal demonstrieren. Die fand ich auch wirklich beeindruckend. Selbst ich habe hier nochmal zweimal nachgedacht und mich da reinversetzt und ja, ich muss sagen, da bin ich so ein bisschen wie er, ne, der Problemlöser, der Fixer. So, ach ja, krass, vielschichtiges Problem, mentale Modelle und so weiter. Ihr ahnt, vielleicht seid ihr schon alle ausgestiegen und denkt euch, was redet der Mann die ganze Zeit und vielleicht hatten ein paar Leute Spaß. Is basically a harpy wife who's just an emotional basket case. And I know guys who have mother in laws like this. Like a lot of people are like this. The girl is basically just like a terrorist in the home and everybody. Ja, sie ist ein emotionaler Terrorist, den du zu Hause hast im Endeffekt. Und das kennt ja jeder irgendwo aus der Familie vielleicht oder schwierige Menschen. Ja, ja. Thinks it's because she's crazy, which is true, she is. But the guy enabling it is what's made it to be as bad as it is. Genau, der Mann ist der Enabler, weil er sich selbst nicht richtig durchleuchtet hat, weil er selber in seinem eigenen Zauberwald lebt und dieses Monster auch noch trägt. Yeah, I did. 3 heads on a Hydra. So it's nice how you see, like, from all these swapping notes, and this is like half a decade ago, that we've come up with like some solid plans, and it's always been, and it always boils down to the same things, man. Good boundaries, good frame, healthy lifestyle, and then the rest of these little details and stuff we sort at the end. So Ja, und es ist immer wieder das Gleiche. Du musst dich auf Vordermann bringen. Du musst lernen, den Mann zu verbessern. All das, was er gerade gesagt hat. Ich will mich nicht wiederholen. I hope you guys like these ones. Ja, also ich fand das sehr, sehr lehrreich. Like I said, I'm enjoying them. So what I'm gonna do is I record and then I edit, and then once these things are done, I release them out. So, jetzt erzählt er noch ein bisschen, was er noch macht. Gleich fängt er die nächste Episode an. Die bringe ich auch noch, aber ich wollte an der Stelle Schluss machen, weil es einfach viel, viel zu lang wird. Aber das war eigentlich die geilste Episode. Die wollte ich unbedingt mal mit euch teilen. Sagt mir doch mal eure Meinung, wie ihr das findet, ob euch das interessiert hat, ob es ein bisschen euch die Tiefe geliefert hat, die ihr interessant findet. Und in diesem Sinne endet meine Arbeit hier. Eure beginnt jetzt unten in den Kommentaren. Ahoi und bis bald.